ein Problem mit seiner Radaufhängung. Ist aus dem Rennen. Seine Radaufhängung ist gebrochen. Du bist jetzt Fünfter. 15 Runden gibt's noch zu fahren. Ist jetzt Sechster, etwa 30 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Ist jetzt Sechster, etwa 35 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Hat die Führung übernommen. Mike Hawthorn ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Fährt 2.